Gatcha Vadana Gatcha Vadana heißt elefantengesichtig, elefantantartig. Gatcha Vadana ist einer der vielen Namen von Ganesha und Gatcha Vadana ist auch noch einer der vielen Namen von Ganesha, die mit Gatcha beginnen. Gatcha heißt eben Elefant. Gatcha Vadana, elefantantartig, elefantengesichtig. Wenn du mehr wissen willst, warum Ganesha Elefantenkopf hat, dann schaue einfach nach auf unseren Internetseiten unter Ganesha oder auch unter Gatchanana. Denn Gatchanana ist auch ein Name von Ganesha und heißt auch elefantenartig, elefantenköpfig. Übrigens auch wie Gatchamukha. Also geh auf unsere Internetseite www.yoga-vidya.de Gib ins Suchfeld ein Gatchanana oder auch Ganesha und dann erfährst du sehr viel mehr über Ganesha und warum Ganesha auch Gatcha Vadana heißt, also elefantenartig, elefantenköpfig. Ja, das war der Eintrag für heute im Yoga-Vidya Sanskrit-Lexikon zum Stichwort Gatcha Vadana, elefantenköpfig, elefantenartig. Stichwort Gatcha Vadana,